Fasnachtgschichtli. Bravissimo! Oh, heute ist der Pinguin am Zug. Hi Lotti. Hi Jimmy. Hi Quirky. Hi Flipper. Was läuft, Blitz? Hey. Der Tollpatsch. Bis später. Ah, morgen, Jimmy. Was sagst du, ist im Lotti sein Morgenpinguinumzug nicht einfach Szene? Finde ich auch, Babs. Jeden Morgen, pünktlich wie eine Killenuhr, gewackelt es einmal rund um den ganzen Zoo und... Stopp! Potzwolken! Komm mit! Oh! Was passiert, Lotti? Der Heinrich! Krottenkrötli! Der Heinrich steht mitten im Weg! Hey, du laufst doch normalerweise gar nicht so weit weg von deinem Keg. Du hast sicher 100 Stunden gebraucht, bis du da bist. Habt ihr gewusst, Schildkröten sind fast die langsamsten Tiere auf der ganzen Welt. Wegen dir hat es im Pinguinumzug einen kleinen Stau gegeben, Heinrich. Aber ich weiss was. Du wartest einfach ab, bis sie dich überholt haben. Hoppla hopp! Ha! Bitte sehr, Lotti! Geht's dir gut, Heinrich? Paps, meinst du, er hätte echt auch mitmachen beim Umzug? Krotte, Krötli. Hättest du wollen? Ach so, darum bist du den ganzen Weg dahin gewandert? Ja, so etwas. Ha! Ein Schildkröte will an den Pinguinumzug. Bist nicht traurig. Ist nicht schlimm. Wenn der Umzug auf dem Rückweg da durchkommt, laufst du mit. Krotte, Krötli, Jimmy, das ist eine richtig, richtig gute Idee. Warte mal, Lotti. Oh. Der Heinrich will auch mitmachen. Okay für dich? Ja! Bravissimo! Also, los geht's, Heinrich! Macht's dir Freude, hä? Babs? Warte, Jimmy. Schau mal, wie der Heinrich seinen Umzug geniesst. Ja, aber Babs, die anderen geniessen es gar nicht im Fall. Der Heinrich ist viel zu langsam für Lotti und Pinguine. Die wollen Gas geben. Ja, aber der Heinrich kann halt nicht schneller laufen. Potzwolken, ich hab's ihm doch aber versprochen. Bravissimo! Ich könnte doch mitlaufen und dich tragen. Heinrich, würde dir gefallen, oder? Auch nicht. Ja, dann gibt's halt einen Plan B. Lotti und Pinguine machen den Schnellzug und der Heinrich macht ganz allein für sich einen Lahmzug. Mit einem Tier? Das ist doch kein echter Umzug. Potzwolche, du hast recht, Jimmy. Wir bräuchten noch ein paar Gespänli, die bei deinem langsamen Umzug mitmachen, Heinrich. Ich weiß was. Es gibt doch noch andere Tiere, die genauso langsam sind wie der Heinrich. Jetzt, wo du sagst? Ja! Hoho! Und sogar bei uns im Zoo! Faultiere! Die haben es nie brisant. Und Schnecke. Die schnacken wie der Heinrich. Und der Wedi. Stimmt, unser Lieblingsschnacki. Ah, Jimmy, jetzt haben wir zwei Umzüge. Ist das nicht Szene? Jeden Morgen, pünktlich wie eine Killenuhr, gewackelt es im Kreis um den ganzen Zoo. Der eine einen Schnellzug und der andere einen Lahmzug. Aber Beide finden es mega cool. Alles tippitoppi paletti.